Alle Frauen auf der Welt sind Töchter. Und ich bin auch eine Tochter. Die Tochter eines Försters. Und ich erzähle euch jetzt meine Geschichte. Ich habe ganz vergessen zu erwähnen, dass wir auch Bienenvölker hatten. Hinten im Wald standen mindestens 10 Kästen. Mein Vater, der immer Zigarren rauchte, schnitt die Reste in kleine Stücke und rauchte sie dann in einer Pfeife, wenn er mit den Bienen beschäftigt war. Es machte ihm aber auch nichts aus, wenn er gestochen wurde. Ich dagegen hatte einen Mordsrespekt vor den Bienen, was sich kurz darauf auch bestätigte. Vor dem See war eine große Wiese. Über und über war sie mit Klee bewachsen. Ich lief natürlich immer barfuß und eines Tages wurde ich in den Fuß gestochen. Meine Mutter nahm davon keinen großen Notiz. Sie hatte doch so viele andere Dinge zu tun. Erst als ich über und über mit rotem Ausschlag bedeckt war, Atemnot bekam und hustete, da wurde sie aufmerksam. Mittlerweile bekam ich kaum noch Luft und mein Fuß war so geschwollen, dass er aussah wie der Huf von einem Pferd. Der Arzt war äußerst ungehalten, dass er so spät gerufen wurde. Er blieb stundenlang an meinem Bett sitzen und spritzte mir Calcium. Und er verabschiedete sich erst, als es mir deutlich besser ging. Von da an rannte ich wie um mein Leben, wenn ich nur eine Biene summen hörte. Das Honigschleudern war allerdings eine sehr köstliche, süße Angelegenheit. Ihr könnt euch vorstellen, dass zu Hause Süßigkeiten rar waren. Beim Schleudern durften wir aber so viel schlecken, wie wir nur wollten. Und bei mir klebte der Honig danach überall und sogar in meinen Haaren. Wenn Waschtag war, durften wir meine Mutter nicht ansprechen. Wir hatten eine große Waschküche mit einem gemauerten Bassin zum Einweichen der schweren Bettlaken aus Leinen. Danach kamen sie in einen Kessel und wurden gekocht. Später wuchtete meine Mutter die heißen Laken in eine Presse. Sie träumte von einer Waschmaschine, aber dafür war kein Geld da. Die Laken wurden dann auf der Wiese vorm Haus zum Bleichen ausgebreitet. Mein Vater ließ hin und wieder die Schweine aus ihrem Verschlag, damit sie sich draußen frei bewegen konnten. Unbedachterweise am Waschtag meiner Mutter. Sie war so sauer, dass sie tagelang kein Wort mit meinem Vater sprach. Die ganze Prozedur noch einmal von vorne. Ich kann mich aber nicht daran erinnern, dass sich meine Eltern laut gestritten haben. Wenn die uneins waren, sprachen die nicht miteinander, sondern verkehrten schriftlich. Überall lagen kleine Zettelchen, wo irgendwas drauf stand, der Kaffee steht da oder was auch immer. Über die Schweinegeschichte allerdings wurde später dann doch gelacht. Und Mutti sagte, wenn Papa irgendwas Dummes machte, du kannst ja die Schweine noch mal rauslassen, die Wäsche liegt im Garten. Überhaupt war mein Vater ein sehr humorvoller Mann. Meine Mutter dagegen war eher ein ernster Mensch. Wenn Papa uns so richtig zum Lachen gebracht hatte und uns die Tränen übers Gesicht liefen, sagte meine Mutter, auf Lachen folgt Weinen. Dieser Satz hat mich eigentlich bis heute begleitet. Und oft, wenn ich mich vor Lachen nicht mehr halten kann, fällt mir dieser Spruch ein. Und ich habe kein schönes Gefühl. Bei meinem Vater war das Glas immer halb voll. Bei meiner Mutter natürlich halb leer. Sie sah immer schwarz. Gott sei Dank habe ich diesen Optimismus von Papa geerbt. Hallo ihr Lieben, ich hoffe, euch gefällt mein Kanal. Also bitte fleißig abonnieren und auch die Glocke nicht vergessen. Ich verspreche euch, es wird noch sehr spannend.